nicht gegeben hat, babenga yo pasteur, dann darf man nicht Pastor, babenga yo evangeliste, darf man nicht Evangelist, babenga yo bakombo nyonso bamipesi. soll man jegliche Namen nennen, die unter der Erde sind. Ezala mokano na Nzambe. Aber wirklich, das ist, dass es der Wille Gottes ist. Alléluia. Mais soki bozala libanda na Nzambe, Aber wenn es außerhalb von Gott ist, mokolo koya dann wird der Tag kommen. oyo Nzambe abongisa Wirklich den Gott vorbereiten. okovanda wana lokola na kombo bato banaobengi. Wirklich, du wirst da sitzen, wie die Menschen dich genannt haben. sikoyo bazosala biso soki Nzambe par exemple Wirklich jetzt als Beispiel, wenn Gott azotanga paster fozala oyela ngai 1000 ans. sagt, du als Pastor, du musst mir 1000 Seelen bringen. sikoyo yo bazobengo paster dani vanda Und dann sagt man, Pastor Daniel, setz dich hin. ezanga rapora mina Und gib mir mal dein Bericht zurück bezüglich deinen Seelen. otali gauche otali Du droite. schaust nach links, rechts, da ist nichts. Alléluia. Amen. okendo Wo willst du denn hin? udimisi kofase Und jetzt siehst du als jemand Falsches aus. Hier in einem Lügner. yangwana bien aimé tozala ye Das sind meine Geschwister, sollen wir sehr stark. yangwana ese bino ke likamo Das sind welche sagen, Talent. Talent. eza garanti te. Es ist keine Garantie. Alléluia. Amen. yango yesu alobaki Und es sind nach Jesus. toketanga Lass es uns lesen. ezala na matie Wir lesen matie 7 Matthäus 7. Matthieu 7 au place alobaki mingi bakoloba tobe tosalaki bamakambo na biso minene toteyaki tobikisaki bakoka. Matthieu 7, 21 à 23. Matthäus 7, 21 bis 23, ich lese. Matthäus 7, Verse 21 bis 23. Nicht wer mich dauernd Herr nennt, wird in Gottes himmlischen Reich kommen, sondern wer den Willen meines Vaters im Himmel tut. Am Tag des Gerichts werden viele zu mir sagen, aber Herr, wir haben doch in deinem Namen Auftrag poetisch geredet. Herr, wir haben doch deinen Namen Dämonen ausgetrieben und viele Wunder vollbracht. 23. Aber ich werde ihnen entgegnen. Ich habe euch nicht gekannt. Ihr habt meine Gebote mit Füßen getreten. Darum geht mir aus den Augen. Amen. Amen. Mateus capítulo 7, versículo 21 a 23. A Bíblia declara: nem todos aqueles que me dizem Senhor, Senhor, entrarão no reino do céu, mas apenas os que fazem a vontade do meu Pai que está no céu. 22. Quando aquele dia chegar, haverá muitos que me hão de dizer: Senhor, Senhor, não pregamos nós em teu nome? Não fizemos numerosos milagres em teu nome? Em 23, a Bíblia diz: e eu hei de responder-lhes: nunca vos conheci. Afaste-se de mim, seus malfeitores. Aleluia. Amen. Batoyo na tango yo tozali. Und wirklich diese Menschen in der heutigen Zeit, wo wir Bazana talent. wir haben Talent, Aleluia. Amen. Ya koteya. das Predigen. Bazana talent. Wir haben das Talent, Ya kosepisa. und zu freizubringen. Bazana talent. Ya kosala makambo na kombo na Jésus. Dass sie Sachen machen können im Namen von Jesus. Mimi kama kukamwa wa Yesu. Aber diese Sache, die wirklich verwunderlich ist, Azotala talent. er schaut nicht auf das Talent. Aleluia. Amen. Yesu azotala kati na mu. Jesus schaut in das Inneren von jemandem. Relation nini mtu azana na. Welche Beziehung hat diese Person zu Gott? Aleluia. Amen. Buna batoba ye. Denn diese, die gekommen sind, Yesu atindi biso tokende tosakola sango malamu. denn Jesus hat uns befohlen, hinzugehen und die gute Nachricht zu verkündigen, Tobeleza batu Yesu aza malamu. dass wir den Leuten sagen sollen, Jesus ist gut, Bobikisa babe. dass sie das Schlechte vergeben sollen, Osala ba miracle. dass sie Wunder tun sollen. Mais ça recommandation ye. Aber das ist ja eine Empfehlung von ihm. Alléluia. Amen. Mina ndenge nini na tango yo. Aber in der heutigen Zeit, wie kann es sein, Batu bakei. die Menschen gehen Basakolisa ngo malamu. und wirklich die gute Nachricht verkündigen Basali ba miracle. und wirklich Wunder verrichten. Mais Yesu ba Yesu ko kopesa Und rapport. jetzt wollen wir ihr Bericht geben Yesu alobi jamais na yeba. und sagt Jesus, ich habe euch niemals gekannt. Bien. Meine Geschwister. Est-ce que vous avez un moment Hört ihr, was er gemacht hat? Nunca vos conheci. Ich kenne euch nicht. Niemals.
Aleluia. Amen. Tipo, mas não sabe uma combo. Also unter welchem Namen haben wir das verrichtet? Agora tu que na igreja. Meine Geschwister, deswegen müssen wir aufpassen in den Gemeinden. Bana mzabi toza la mayele. Wirklich, Kinder Gottes, wir sollen schlau sein. Zala na confiance en Nzambe na ye. Hab wirklich den Vertrauen zu Oh, deinem Jesus. Gott, den du dienst. Mais oya bakususu. Aber nicht den von anderen. Ezala tokoya tosanganya. Erst wenn es ist, dass wir kommen in die Gemeinde, Et donc quand ça biso ezala Saint-Esprit. das, was uns führen wird, soll der Heilige Geist sein. Modimo kokamba yo. Dieser Geist, der dich führen wird, Ezala lumoko na modimo zo. er soll wirklich eins sein mit dem Geist, der mich führt. Alléluia. Amen. Toko za siko ligne. Und dann werden wir in einer Linie sein. Ezate pona ozoyo kanga. Und das ist nicht, weil du mich hörst, Nzamba zo tala balongo na zo bimisa. denn Gott hört, er schaut nicht auf das, was ich sage. Nzamba Ja? zo tala zakata. Der Herr schaut drauf, was in mir steckt. Alléluia. Amen. Batoyo basalaki miracle. Und die ein Wunder verrichtet haben, Batoyo basakolaki sango malamu. und die gute Nacht verkündigt haben, Ndenge yo nanga tozosakola lelo. so wie du und ich dies heute Ndenge yo verkündigen, nanga tozosalela Nzambe. und wie du und ich das heute machen. natikala koyo babino. Und er sagt, ich kann euch gar nicht kennen. Pe bolongwa kuti no miso. Und geht aus meinen Augen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tala. Talent. Eza garanti. Es ist keine Garantie. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nete so so se konta. Ich weiß nicht, ob du mich verstehst. Okoki kosalela Nzamba. Du kannst den Herrn dienen. Osapena na moto ya Und du bist Nzamba. wirklich ein Feuer. Foluka talent. Aber du musst das Talent suchen. Foluka don. Du musst den Esa Glauben, na lelo kono. damit es mit einer Sache gekrönt wird. Oya mwenza bino deuxième part. Und das ist der zweite Part. Option. Die Salbung. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Pour la option. Damit diese Salbung, Talent ezali eloko capacité nzamba pesi pa ya muntu. das Talent ist die Kapazität, die Gott in einer Person gegeben hat, Pona asalela Nzamba. damit diese Person den Herrn dient. Mais Aber option die Salbung ezali garantie nzamba pesi kati na. ist die Garantie, die Gott in jemanden gegeben hat. Ezo exeke apesa kama pa ya muntu nyonso Das te. heißt, er gibt uns nicht bei jedem Einzelnen. Apesa kama na oya zana Bible ma promesse. Und er gibt das denen, die das zugehörig sind. Est-ce que ça se comprend? Verstehen wir das? Option. Die Salbung. Okozala na talent. Du kannst das Talent haben, Pona bawanga na yo te mokolo ya suka. damit sie dich nicht verleugnen am letzten Tag. Ke ozoloba kombo ya Jésus Christ. Du sagst den Namen von Jesus Christus. Mais koma na tango Yesu alobi natikala koyeba te. Aber es wird eine Zeit geben, da sagt Jesus, ich kann nicht. Esengeli biso bana na Nzambe Das lelo. heißt, wir, die Kinder Gottes heute, Toluka nde option. dass wir die Salbung zu dem Herrn finden. Alléluia. Amen. Pona option Damit die Salbung, eza présence ya Nzambe kati. das ist die Präsenz von dem Herrn in dir. Option Die Salbung, eza garantie ya es Nzambe ist kati. die Garantie von Gott in dir. Alléluia. Amen. Esaïe chapitre 61 verset 1. Wir lesen Ezekiel, Jesaja, Kapitel 61, 61. Verset 1 bis 2. Wir lesen Jesaja, Kapitel 61, Verse 1 bis 2. Der Geist des Herrn ruht auf mir, weil er hat mich berufen und bevollmächtigt. Er hat mich gesandt, den Armen die frohe Botschaft zu bringen und die Verzweifelten zu trösten. Ich rufe Freiheit aus für die Gefangenen. Ihre Fesseln werden nun gelöst und die Kerkertüren geöffnet. Ich rufe ihnen zu, jetzt erlässt der Herr eure Schuld. Doch nun ist auch die Zeit gekommen, dass unser Gott mit seinen Feinden abrechnet. Er hat mich gesandt, alle Trauernden zu trösten. 3. Vorbei ist die Leidenszeit der Einwohner Sions. Sie streuen sich nicht mehr vor der Verzweiflung Asche auf den Kopf, sondern schmücken sich mit einem Turban. Statt der Trauergewänder gebe ich ihnen duftendes Öl, das sie erfreut. Ihre Mutlosigkeit will ich in Jubel verwandeln. Wer sie schmückt, wie ein Festkleid. Wer sie dann sieht, vergleicht sie mit Bäumen, die Gott selbst gepflanzt hat. Man wird sie Garten des Herrn nennen, an dem er seine Größe und Macht zeigt. Amen. Amen. Isaías, capítulo 61, versículo 4, vou chegar até isso 2. O Espírito do Senhor tomou posse de mim e consagrou. Aleluia. Amen. Consagração. Para levar a boa nova aos pobres.
para curar os desesperados, para programar a libertação aos exilados e aos prisioneiros a liberdade. Versículo 2. Para anunciar o ano em que o Senhor mostrará a sua boa vontade. O dia em que o nosso Deus se vai vingar dos inimigos para consolar os que estão de luto. Aleluia. Awa tumuni 61 jours va bien. Und hier sehen wir bei 61 sehr gut. Awa tumuni prophétique abimisa ki maloba o. Hier sehen wir, dass ein Prophet wird. Bakolandela na inspiration Saint-Esprit. Und ich werde nach dem Inspiration des Heiligen Geistes. Alobi molimo na nzambe za likolo na nga. Der Geist Gottes ist über mich. Epesinga bakala. Und es hat mir das Epesinga Talent makabo nyonso. und es hat mir die jegliche Gabe gegeben. Consacrera. Und es hat mich gesagt. Alléluia. Amen. Und Und es sind dann mit die Salbung. ekomi kozanga te likolo ya likambo yo ozala. Also es kann nicht sein, dass es über die Gabe ist, die du hast. Mpona onction Denn die Salbung eza présence ya nzambe ist kati. wirklich die Präsenz Gottes in dir. Onction Die Salbung ezali nzambe moko azosala. ist wirklich der Selbsthandel der Gott. okomi kozala ozoteya malamu Und es kann sein, dass du gut predigst bavese malamu und wirklich gute mais soki ezali option aber wenn es keine Salbung ekosala eloko moko te na bao wenn es bazoyoka. keine einzigen Auswirkungen haben an denen, die es hören. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. eza te moto wana azangi likambo koteya. Das heißt nicht, dass die Person keine Sachen hat, die er aza na likambo koteya hat die Sachen zu mais tun. azangi option na Aber er nzambe hat keine Salbung von Gott in ihm, oyo ekomema liloba die das Wort nimmt ekomisa mo esprit und wirklich einen Et Geist quand elle ausdrückt était ma bateau, und das in den elle fait ça Geist pour moi. von den Leuten bringt. yango eloko biso toluka epai na nzambe. Und das ist das, was wir bei den Herrn suchen müssen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. totanga kaka bible te tozotanga Und wir sollen nicht nur die Bibel so zum Lesen, toyaka kaka l'église mpona und tozoyoka wir sollen nicht nur in die Gemeinde kommen, um nur so zu hören. tosenga nyonso tozosala Wir sollen alles ezala na sehen, pakola ya dass nzambe es wirklich für den Herrn gezeigt wird. mpona yango nde kozala présence ya nzambe. Und denn das wird die Präsenz von Gott in uns sein. onction Die Salbung eza ye moko nzambe apesaka ngo na oyo alingi na ntango alingi eza likambo motu te. dass die Salbung ist das, was der Herr zu den Leuten gibt, wie er möchte, wann er möchte, und es hat nur ihm was anzugeben. onction Die Salbung, okende nango kozilonga na université das kannst du nicht studieren gehen in der Uni. okoyekola moko yango. Das kannst du nicht bei jemandem lehren. Halleluja. Amen. yango ya bato lelo ke kende mokota soki batheologie tanga na yo ndenge olingi Das sind viele Leute, die auch in die Theologie gehen. Du kannst da wirklich studieren. okotanga bapapie Und du wirst nur dieses Papier lesen. onction Aber die Salbung, obele ye mokoza. das weiß nur Gott dir. Alleluia. Amen. sikoa soki okotanga oyebi nyonso oyo Und wenn du das liest und alles kennst, soki eza nango na option ya nzambe und wenn te es die Salbung von dem Herrn nicht hat, bango nde nzambe akoyebake natikala koyeba bino te und bei zu denen wird der Herr sagen, ich kenne euch nicht. mpona bobandeki koteya bobele bapapie Denn ihr habt nur durch die Predigt, wie bolakisaki bato kombo na nga jésus ihr habt die Leute meinen Namen Jesus gezeigt, me bino moko aber ihr selbst bozalaki kosika na jésus wart selbst sehr weit weg von Jesus. mona ayebi bino te Ich kenne euch nicht. natikala kokomona Ich habe es nie gesehen. Alleluia. Amen. Tala lelo ndenge Aber schau, wie wir folgen. tala bapote Guck mal, tala bapaster tala bewanzelisi ikendeze tondi das Internet ist voll mit bamutu aliyelenga bafumba leke lwabomida Und irgendjemand, der hier nur seine Suppe gegessen hat und erbt, ist auf einmal sein Pastor geworden. Alleluia. Amen. Option ya nzambe Die Salbung von Gott. mutu aza na option Jemand, der die Salbung hat, bino moko bokomona. ihr werdet es selbst sehen. Alleluia. Amen. asa mutu azala na komi Es ist wirklich jemand, der demütig ist. mpona nzambe deja kobuka Denn der Herr Gott wird ihn schon brechen. option Die Salbung, nzambe apesa mutu wana deja makolo Gott gibt jemandem schon die Weisheit. prévision totale Komplette Weisheit. mpona option Denn die Salbung, ezali bakokisa mission. denn dann muss er diese Sachen verrichten, die von dem Herrn. Alleluia. Amen. soko olingi okokisa mission ya nzambe Und wenn du den Auftrag von dem Herrn erfüllst, soko olingi nzambe asala eloko kati na yo wenn du möchtest, dass der Herr in dir handelt, vanda lelo luka option ya nzambe und fange heute an und suche die Salbung von Gott. mpona bobele na option Denn yango biso nyonso tokokokisa mission ya nzambe apesa denn durch die Salbung können wir alle diesen Auftrag von dem Herrn verrichten. eza te mpona kotanga Aber biblia das ist nicht für das einfache Leben der eza te Bibel. mpona kosakola Das ist einfach nicht nur das Buch, eza te mpona kokila nicht wegen dem Fasten. nyonso wana eza malamu Alles das ist gut, mais option aza likolo na nyonso. aber die Salbung ist vor allem. Alleluia. Amen. yango moni ke yesu
Na option za Die mapesa. Salbung, die Jesus Akosala mission nyuso kann zaba. er diesen Auftrag verrichten. Ba oyo nyuso nzambe acha option kati na ba. Und den einen, den Herr die Salbung gegeben Okoleka na nzela ya pasi. egal wenn du schmerzhafte Wege Zuka na gehst, ngo sisa misi. aber am Ende wird den Auftrag verrichtet haben. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ezaki koleka nzela pasi. Es wird nicht, dass es nicht heißt, dass du nicht schmerzhaft Okoleka na nzela na Du pasi. wirst leidvolle Wege gehen. Akoro za na option. Aber da du diese Salbung hast, Zuka na ngo am kusukisa. Ende wirst du deinen Auftrag vollrichten. Hallelujah. Amen. Nzambe akusala. Gott wird handeln. Akotika te Und mission er na wird dich ebesala. nicht lassen, dass dein Auftrag nicht fertig verrichtet wird. Yango moniza ba Moïse. Siehst du, wenn es die Tangu azokinda makokende pa ya Farao. wo man ihm gesagt hat, dass er zum Pharao geht. Yuza nani Wer okuza bist du, Farao? damit du in der Nähe vom Pharao gehst? Hallelujah. Amen. Mais pour option ifanda. Aber dadurch, dass die Salbung in ihm ankam, Azalaki na maboko ya Nzambe. hatte er die Hand von Gott. Farao azalaki na tano Dieser ya Pharao hatte keine Macht über ihn. Mpona makambo nyonso anaoyebisa Farao alakile kondo. Und denn alles, was er gesagt hat, Pharao, er war dumm oder nicht. Akoloba tete. Omaka. Der hat doch sagen können, nein, bring ihn einfach um. Mais Nzambe azobaki. Aber Gott Nzambe bewahrt. azoprotege. Gott beschützt. Nzambe aprotejaka. Gott beschützt. Nzambe abatelaka. Gott bewahrt. Oyo nyonso baza na option. Die alle die Salbung von ihm haben. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Toluka option na Wir sollen diese Salbung finden. tokozwa protection Wir totale. sollen wirklich die volle Beschützung bekommen. Mutu moko takosimba mutu aza na option. Niemand kann jemanden nur berühren, der die Salbung hat. Mpona aza na moto. Denn er hat die Hitze, den Wärme. Asana Mission. Er hat den Auftrag, Oyo Nzambe aza na posa akokisa. dass der Herr möchte. Yango mona ezala ba David. Deswegen auch Liboso na Goliath. vor Goliath. Azotala monene na Und er Goliath. guckt dieses maskuline, massive von Goliath gar nicht an. Basoda baminga. Wirklich Oyo baza na nguya maskuline, nyonso. die wirklich jegliche Kraft haben, Bazobanga. die Angst haben. Mutu atuame. Jemand von 3 Metern. Hallelujah. Amen. Yo nataka kwa Wirklich, also einfach den Kopf nach unten. Ali babilo kenongu. Und jetzt sagen die kämpft gegen den. Na Saul alaki kudalolele sina. Und wirklich im Saul auch, der jemand voller Stolz war. Bashonatani nyonso wana esila. Alles, diese Jonathan, alles ist weg. Basoda ya soda bazala. Wirklich richtige Soldaten. Me mutu awuki na bilanga. Aber wirklich jemand, der hier von den Feldern kommt. Hallelujah. Amen. Yeye. Es war nicht er. Option. Salbung. Hallelujah. Amen. Option salaka makambo bien aimé. Die Salbung macht wirklich Sachen. Soko za nango. Wenn du das hast, Komituza. wirklich hab keine Angst. Emi makambo tunalolengo te. Es bringt jemanden nicht zum Stolz. Mais elakisaka nde gloire. Aber das zeigt die Güte Gottes. Amen. Amen. Moza makasi. Die Hilfe ist sehr wahr. Ona alaki na moya mo. Das ist wirklich das, was ich habe.